Fake it till you make it. Immer wieder werde ich gefragt, wie gewisse Sounds aus gewissen Tracks nachgemacht werden können. Aber bisher wusste ich nicht, wie ich so eine Art von Videos in meinem Kanal unterbringen kann und möchte. Mit dem Video will ich das ändern und starte eine neue Rubrik auf meinem Kanal. Sounds Like heißt die. Hier baue ich Sounds aus anderen Tracks für euch nach. Wenn ihr also schon lange einen Track hört und euch schon immer gefragt habt, wie dieser eine Sound nachgemacht werden kann, ist das hier eure Rubrik. Schreibt euren Vorschlag einfach unten in die Kommentare und vielleicht habe ich euren Sound bald schon nachgebaut. Starten möchte ich mit den Bass-Sounds aus Monroe's Out of Time, ein Track, den ich seit Release immer und immer wieder gehört habe. Wegen GEMA kann ich euch das im Original leider nicht einspielen, aber ich verlinke euch das Original unten in den Kommentaren. Mein Nachbau klingt so. Der Main Bass ist im Grunde schnell gemacht. Das ist ein klassischer Reese, wie wir ihn alle kennen und lieben. In Serum gebt ihr dem ersten Oszillator einfach ein paar Voices und detunt sie ein bisschen mehr als Standard. Jetzt habt ihr im Grunde schon das Fundament für einen klassischen Reese Bass. Im Effects-Tab nehmt ihr die Distortional Unit und verzerrt den Sound mit 100% Tube Distortion. Das gibt dem Sound später diesen warmen Charakter im Low-End. Mit OTT Compression hebe ich das High-End noch etwas hervor. Warum das wichtig ist, das erfahrt ihr gleich. Mit einem Low-Pass-Filter nehme ich das ganze High-End jetzt aus dem Sound raus. Gleichzeitig automatisiere ich den Filter-Cut-Off mit LFO 1. So könnt ihr dem Sound nur ein bisschen Bewegung geben, damit er nicht so statisch klingt. Deswegen war es auch so wichtig, den Sound mit OTT Compression ein bisschen nach oben zu pushen, denn wenn ihr den Filter weiter aufmacht, soll euer High-End ja auch gut klingen. Spielt mit dem LFO-Pattern einfach ein bisschen rum und der Sound kann so klingen. Bei Reese Basses ist es so, dass das Low-End immer ein bisschen instabil sein kann. Deswegen splitte ich jetzt noch die Frequenzen in Lows und Highs. Auf das Low-End ziehe ich eine Utility und mache alle Frequenzen unter 100 Hz Mono. Danach nehme ich noch einen Glue-Kompressor und komprimiere das Low-End. So bekommt ihr einen soliden Sub-Bass. Jetzt wisst ihr schon, wie ihr den Main Reese aus dem Song nachmachen könnt. Aber in dem Song gibt es noch einen Filler Bass, der mit dem Reese Bass immer mal wieder zusammenspielt. Wie der geht, zeige ich euch jetzt. Der Ausgangspunkt ist wieder der Standard Serum Patch. Gebt dem ersten Oszillator 13 Voices und detunt sie wieder ein bisschen. Das ist wichtig, damit ihr am Ende einen schönen breiten Sound bekommen könnt. Im Effects-Tab stellt ihr wieder 100% Distortion ein. Dieses Mal bietet sich aber Softclip Distortion an. Mit Abletons Pedal gibt's noch mehr Distortion. Hier könnt ihr ein bisschen mit rumspielen und den Sound so shapen, wie ihr ihn am besten findet. Bei mir klingt der Sound so. Dann bekommt der Sound Bewegung. Mit einem Low-Pass-Filter und einer Automation vom Cut-Off bringt ihr den Sound in Bewegung. Auch hier könnt ihr euch komplett austoben. Nach dem Filter hebe ich das High-End mit einem Overdrive wieder etwas an. Der Chorus macht den Sound noch etwas breiter. Dann shape ich den Sound mit einem Equalizer noch ein bisschen. Die Einstellungen vom Equalizer sind immer abhängig von eurem Material. Deswegen gibt es hier keine Go-To-Lösung, wie ihr euren Equalizer einstellen könnt. Mit Erosion gebe ich dem Sound noch etwas Stereo-Noise. So klingt er rauer und mit einem Reverb runde ich den Sound dann ab. Jetzt könnt ihr mit verschiedenen Distortion-Einstellungen, dem Filter-Movement oder dem Pitch vom Sound rumspielen und ihr bekommt viele verschiedene Ergebnisse.
Das war die erste Folge Sounds Like. Wenn ihr Fragen dazu habt, schreibt sie unten in die Kommentare und ich beantworte sie so gut es geht.